Frühlingsliebe von Johann Heinrich Voss. Die Lerche sang, die Sonne schien, es färbte sich die Wiese grün, und braun geschwollene Keime verschönten Büsch und Bäume. Da pflückt ich am bedornten See zum Strauß ihr unter spätem Schnee blau-rot und weißen Güldenklee, das Mägdlein nahm des Busens Zier und nickte freundlich Dank dafür. Nur einzeln grünten noch im Hain die Buchen und die jungen Main, und Kresse wankt in hellen, umblümten Wiesenquellen. Auf kühle Moose, weich und prall, am Buchsbaum horchten wir dem Schall des Quelles und der Nachtigall. Sie pflückte Moos, wo wir geruht, und kränzte sich den Schäferhut. Wir gingen atmend, Arm in Arm, am Frühlingsabend still und warm, im Schatten grüner Schlehen, uns Veilchen zu erspähen. Rot schien der Himmel und das Meer, auf einmal strahlte groß und hehr der liebevolle Mond daher. Das Mädchen stand und ging und stand und drückte sprachlos mir die Hand. Rotwangig, leicht gekleidet saß sie neben mir auf Klee und Gras, wo ringsum helle Blüten der Apfelbäume glühten. Ich schwieg, das Zittern meiner Hand und mein betränter Blick gestand dem Mägdlein, was mein Herz empfand. Sie schwieg, und aller Wonnerguss durchströmt uns beid im ersten Kuss.